Du, jetzt muss ich muss dich was fragen, weil ich habe jetzt gerade ein unheimliches Déjà-vu gehabt. Ja. Weißt du, wo wir uns kennengelernt haben? Das wirst dich du sicher nicht erinnern, weil mich hat es damals noch nicht gegeben. Aber die hat es schon gegeben. Ja. Das war 1981. Ich war ein ganz junger Musiker und war im Tonstudio Heinz, derjenige, der das Klavier gespielt hat. Und da hast du aufgenommen, da haben sie gesagt, der Horst Gmeller kommt, sag ich, wer ist denn das? Da haben sie gesagt, das ist der, der das Bummel geschrieben hat. Und das ist der, der heute aufnimmt, das schauen wir nicht so an. Ja? Und ich habe das Klavier gespielt damals. Und das war mir eine Ehre, das kann ich dir sagen, weil du bist der Wahnsinn. Und ich habe das Bummel gekannt, weil mein Großvater, der hat zu Weihnachten immer sehr gerne ins Glasl geschaut. Und dann hat er die ganzen Lieder gesungen und da war deins auch dabei. Und ich habe als kleiner Bub eigentlich schon das Bummel gekannt. Und wie ich gehört habe, dass ich das am Klavier spielen darf, war das mir eine, so eine Ehre und das ist es mir bis heute noch. Das wird jetzt so. Jetzt habe ich eine Frage an dich. Möchtest du mit mir singen? Das Bummel? Ja. Jetzt haben wir da nicht mehr, lieber. Ich weiß, beim Heinz hat ein Klavier gespielt, aber ich habe nicht gewusst, dass es er ist. Das damals hat das Lied noch geheißen. Schau mich nicht so an. Zwei große Buben, die schon vom Kreuzer. Der Gärner bleibt bei ihnen stehen. Das Mühlgeld holt er in seinen Händen, spürt mit und ist gern in der Hände. So hat es mit den Buben begonnen. Und dieser gerne Bube war ich. Ich hab es nie zu Herzen genommen. Drum ist er nix Gescheites wohl aus mir. Anna hat immer das Bummel. Anna muss immer verlieren. Aber ich hab mein Leben lang das Bummel. Weil ich von dir ein Schiffkind bin. Hinterzimmer in der Vorstadt, ein Gespürwein, ich war dabei. Hab dir getut, nicht aber Freundin. Am Schluss, da war ich ganz nah. Am Anfang hab ich gesetzt, mein Borgel. Du hast den Großvater nicht gut zu tun. Schon lange her. Mein guter Geld hab ich verloren. Und mein Weib ist fort mir übernommen. Anna hat immer das Bummel. Anna muss immer verlieren. Ich hab mein Leben lang das Bummel. Weil ich von Glück ein Schiffkind bin. Jeder Mensch, der lebt sein Leben, der eine wächst, der andere nicht. Victor. Und hat man sich dann erst besonnen, dann ist es meistens viel zu spät. Und ist man erst vom Glück verlassen, da sucht man noch einen festen Halt. Man sucht noch so sein ganzes Leben, auf einmal ist man grau. Und hol, jetzt helft's uns. Anna, hol immer das Bummel. Ein bisschen lauter. Anna, muss immer verlieren. Was war ich? Ich hol mein Leben lang das Bummel. Das Blues, Alter. Weil ich von dir Stiefkind bin, weil ich von Glück ein Stiefkind bin. Yeah. Right, babe. Right, babe. Das ist mir eine Ehre. Vielen Dank. Ich bedanke mich natürlich bei meinen lieben Freunden, Kollegen, recht herzlich. Zunächst einmal Husten wir auf.